Hi bei einer kleinen weiteren Runde Fallout 4 in ferner Zukunft. Wie du im Hintergrund eingeblendet siehst, ich arbeite parallel zur PC-Version für YouTube, arbeite ich an der Fallout 4 Xbox One-Version, um das Let's Play so hinzubekommen, dass wir gemeinsam den psychischen Verfall unseres Charakters darstellen können. Wie bin ich auf die Idee gekommen? Ich hab vor knapp 1,5 Jahren oder 2 Jahren zwei Sätze gehört auf YouTube von etwas größeren YouTubern. Der eine war, Männer dürften nur männliche Charaktere spielen und weibliche nur weibliche, was ja kompletter Schwachsinn ist, auf der einen Seite. Mir persönlich ist das scheißegal, ich will das Spiel genießen. Und die zweite Meldung, die ich gehört hab, Let's Plays können nicht, wie sagt man, mit Let's Plays hast du keine freie Fantasieauswahl oder du kannst da nicht viel fantasievoll sein. Es funktioniert schon, man muss sich halt nur ein bisschen Gedanken machen und die 5 bis 10 Minuten länger am PC sitzen und sich drüber Gedanken machen. Jetzt kommen wir aber zur Parallel-Xbox- und PC-Version. Du hast im Hintergrund noch immer eingeblendet die Xbox One-Version. Und mit dieser arbeite ich parallel so, ich nehme nur Fetzen auf. Immer wieder die Kleinigkeiten und die versuche ich dann ins Let's Play einzubauen. In der kommenden Minute erlebst du einmal einen, ich sag einmal, einen Rohschnitt. Wie ich das dann weiter verfeiner, das weiß ich noch nicht ganz. Ich bin grad am Überlegen, wie ich diesen psychischen Knacks, den unser Charakter bekommt jetzt im Laufe des Spiels, wie ich den umsetze ins Let's Play. Das Problem ist, ja, ich fange mit diesem psychischen Knacks ab Folge 100 an. Heute kommt, also heute ist der 8.3., heute kommt Episode 54 online und ich habe jetzt noch ungefähr 45 Tage Zeit, diesen umzubauen, also einzubauen, diesen psychischen Knacks, dass wir da ein bisschen weiterkommen. Wenn du nicht weißt, um was es geht, ich hab mein Let's Play so geplant, dass unser Charakter die Minutemen komplett durchführt durchs Let's Play. Das heißt, sie werden am Ende die alles beherrschende Macht oder Fraktion sein und hin und her, und danach wird sich unser Charakter Nuka-World widmen, wird als Raider-Boss aus Nuka-World hervorgehen und wir werden mit den Raidern, mit den drei Fraktionen, die es dort gibt in Nuka-World, werden wir das Commonwealth noch einmal komplett umdrehen und werden uns dann auch mit den Minutemen anlegen. Das heißt, ja, es wird blutig und blutiger. Eine Kleinigkeit noch, wie gesagt, ich werde mir dafür die Zeit nehmen, die ich brauche. Ich will das wirklich glaubwürdig umbringen. Es ist mit meinem Alter von bald 39 nicht einfach, Dinge schneller zu erlernen. Ich geb's selber zu, gell. Weil momentan verfolge ich so viele Interessen. Es ist wirklich schwierig, etwas neu zu erlernen. Du mit deinen vielleicht, wenn du bist 20 oder 15, 21, tust dir da noch viel leichter, gell. Also, wohlgemerkt, gell. Okay. In der kommenden Minute, habe ich ja schon erwähnt, wirst du einen Rohschnitt sehen. Wie er dann ins fertige Spiel kommt oder in die fertigen Let's Play-Episoden, darüber kläre ich dich dann noch auf. Wenn du Ideen hast, dann bist du herzlichst eingeladen, in den Kommentaren darüber zu schreiben. Du kannst die kreativ mit einbeziehen in das Ganze. Du hast die Chance bei mir. Und Ende März, muss ich aber erst schauen, wie ich Zeit hab, wie es sich zeitlich ausgeht, möchte ich darüber mit dir einen Livestream machen. Ja. Aber dazu dann später mehr. So, und nun viel Spaß mit der kommenden Minute. Bis zum nächsten Mal und baba. Und jetzt einfach mal dem Massaker da hinten widmen, jenes ich persönlich doch bevorzuge. Oder wie man heutzutage sagen würde, I prefer. Oh, ja. Wieder Power-Rüstungen. Ich sehe. Ich sehe mehr. Oh, das ist so schrecklich, Kind. Klauen und Zähne und Hörner. Das Angesicht des Todes. Was is denn jetzt schon wieder abgestürzt? Die Bruderschaft. Wetten mer?